So, brauchen mer denn e neie Knarre? Die Schrott-Lulu, die hammer doch schon, oder? Ach so, Lulu die Schrottflinte, da hammer die Schrott-Lulu. Okay. Ach, ich dät sagen, wir bleiben erst einmal bei dem. Beim verbesserten Keinstier. Aber vielleicht e bessere Sekundärwaffen. Vielleicht probieren mer mal en Granatwerfer auf. Was der so kann. Und dann kann mer... Nehmen mer mal den Helm da. So, das lassen mer erst einmal, oder? Gut, passt schon erst einmal. Gut, dann schauen mer mal weiter zur Gießerei. So. Was gibt's denn bei der Gießerei? Oh. Oh, und ist doch. So, es geht weiter. Nächste Stufen. Abwärts. So, das ist der Checkpoint. Wie gehabt. So, und jetzt um da. So. Der noch. So, was haben wir jetzt wieder? Da haben wir e neie Knarre. Ganz gut. Können wir da uff? Anscheinend nicht. Müssen wir da oben? Naja, gehen wir halt einmal unten lang. Oh. Schnell Medikit. Ach so, da geht's gar net weiter. Das heißt, wir müssen wieder uffwee. Geht's da hinten lang? Ach, da geht's wahrscheinlich wieder zurück. Aber wir müssen ja nach rechts. Bestimmt kann man dann da die ganzen Geheimnisse entdecken. Aber das wollen wir ja net unbedingt. Da geht's net uffwee. Dann gehen wir den anderen Weg. Da ist nämlich der Checkpoint. So. Und jetzt gibt's bestimmt glei wieder en Bossfight. Wenn wir net grad eingestampft werden. So, weg mit euch. Okay, da haben wir das Geschütz wieder. Jetzt nimmer. So, jetzt bloß net reinfallen. Oh. Jetzt verschwind. So, die fliegenden Dinger wieder. So, die hätt ma. Jetzt geht's da um. Kenne ma eh net, gut. Dann loss ma das. Jetzt haben wir einen Granatwerfer noch gar nicht ausprobiert. Oh. Okay, da sind wir bei den Geschützen. Und der nächste Checkpoint. So, wie gehabt, net eistampfe lossen. So, und jetzt, glaub ich, gibt's einen Showdown. Na? Hat so ausgeschaut, aber jetzt vielleicht. Okay, Bossfight. Oh. Gut, mit dem Granatwerfer treffen wir jetzt nicht allzu gut. Nehmen wir doch lieber die andere Knarre. Ich glaub, dass wir das gar nicht überleben. Au. Wo is er? Obwohl, jetzt haben wir's gleich. Gut, war doch nicht so schwer. Und wie es ausgeschaut hat, und wir haben gewonnen natürlich. Gut, das war die Gießerei. Die Bügelsäge, die schreckliche Schreibmaschine, ultraleichte Bügelsäge, mein erstes Gatling, was war das? Gatling Gun Gewehr. Mein erstes Gatling Maschinengewehr, okay. Nehmen wir mal die Bügelsäge. Und da nehmen wir vielleicht, nehmen wir besser nicht. Ach, wir lassen das einfach erst einmal. Da die Song.